So, da wären wir wieder. Es ist immer noch die gleiche Aufnahmesession. Ich bin immer noch am Hirn. Aber ich glaube, das ist die Lösung. Dann wird nämlich. Dann machen wir eigentlich quasi so da. Zack, dann müsste das Wasser eigentlich kann nicht mehr da hinfließen. Dann wird es quasi da drauf treiben. Das ist genial. Aber ich die müssen wir noch ein bisschen weiter oben machen, sondern nicht da, das wäre zu wenig weit. Das muss noch ein bisschen mehr Fall in Grenze haben. Nämlich da. Ja, gesehen, ich habe ein bisschen weniger Herz. Ich habe das mit der Lava noch schnell ausprobiert, wie es am gescheitsten könnte gehen. Du da nicht. Genau, so. Warum kommst jetzt du nicht mehr? Hallo? Natürlich nicht so gut. Also schaue ich nachher nochmal. Da könntet ihr eigentlich da die Wand zu. Oder? Ich bin ganz ein Geschickter. Ich mache da so Glaswände rein. Für das habe ich es ja mitgenommen. So zum Zuschauen. Genau. Genau. Da kann ich da mit der Leiter runter schauen. Genau, das ist super. Ja, mal. Es könnte gut werden. Wie weit darf er da hin? So muss er hin. Genau. Ach, ich langsam ein bisschen Nackenweh. Von immer schauen. So müsste es eigentlich dann klappen. Dann kann ich da einmal rund rumlaufen. Das finde ich super. Neue Feuerstein. Nicht schlecht. Bingo. Ja, die Aussichtsplattform ist fertig. So, jetzt ist die Frage, wie wir wieder rauskommen. Ich würde sagen, das ist ja die Form. 1, 2, 3, 4, 5. Vielleicht da. Es muss schon neu mit sein, was nicht stört. Vielleicht da. Da kommt man raus. Und da kommt man auch raus. Ja, genau. Das können wir machen. So. Genau. Ich werde also rein. Zack. Ja, genau. Dann wird es da noch enger und langsam haben wir es, glaube ich. Au. Hab. Und da müssen wir noch ein bisschen höher machen. Da. Dass wir da ein bisschen durchkommen. So, dann muss ich das schnell noch einsammeln. Wieder ran tun. Mit dem da. Das kommt einfach nicht mehr. Oh, ich will da oben. So, dankeschön. Schnell schauen. Bingo. Und zack. Jetzt lassen wir das mal laufen und gehen nicht da oben, sondern da oben. Genau. Sieht echt cool aus, oder? Und die Items. Oh nein, jetzt habe ich die Items vergessen. Jetzt weiss ich zwar, wie sie sterben. Aber die Items, also die kommen da rein. Und dann, was ist mit den Items? Items, Items. Sollen die Items fallen? Und die Items schwimmen auch genau in die Lava rein. Vielleicht. Kann man so? Nein. Aber man kann. Ich da jetzt Leiter an oder so. Nein. Da kommt die Lava nicht da rein. Sie wird da angeschwemmt und das Wasser kommt nicht da rein. Das heisst, wenn wir da eins weiter runtergehen, nochmal eins. Und wenn wir dann da eine Wasserzufuhr macht und das alles, was da ist, da führen tut. Und zwar genug weit. 10 Blöcke, glaube ich. Jetzt mal schauen. Da Wasser. Da. Da. Da noch ein tiefer. Super. Und da komme ich jetzt ins Spiel. Da komme ich dann hoch. Hallo. So. Ich komme da hoch. Ich komme von da. Mit Leitern. Ja. Oder sonstigem Zeug. Und komm, da geht die Items holen. Genial. So, jetzt gehen wir ein bisschen Essen holen. Und dann schauen wir mal da mit dem Monster, dass etwas wird. Ich muss auch noch oben das Wasser anmachen. Und bingo. Yeah. Ja, aber es sieht nicht schlecht aus, das, was wir da gezaubert haben bis jetzt. Düdüm, düdüm. Düdüm. Schnell auf die Zeit schauen. Düdüm. Noch 5 Minuten. Okay. Mein Bogen würde ich eigentlich auch gerne da lassen. Das brauche ich nicht. Ich brauche Essen. So. Ich habe jetzt keine Lust zum Zurückgehen, also. Das lange fürs Erste. Jetzt wollte ich Wasser holen. Und Wasser gibt es oben. Mhm. Aber. Au. Das lasse ich nicht. Das müssen wir jetzt da weg tun. Ich kann zuerst nicht mal alles genau fertig machen. Noch Eisen holen ist klar. Wer will das nicht? Aha! Hätten wir noch ein paar Eisenblöcke übersehen. So. Ich sehe einfach nichts da unten. So. So gut, es eigentlich zu viel abgebaut. Oh, okay, unsere letzte Hacke, mit die langsam zu Ende geht, müssten wir eigentlich da unten nachkommen, wie sonst. Haben wir leichte Probleme. Aber auf welchem Level sind wir jetzt da? 41, das ist echt lange. Das andere ist nicht mehr so weit unten. Mhm. Bei mir regelt es gerade ein bisschen. Ja. In der Zeit, wo ich es jetzt aufnehme, es ist 5 Uhr am Nachmittag, ja. Und ich lade den Abend ein bisschen einziehen bei mir langsam. Eben mit schönen Aufnahmen. Ein bisschen super, oder? Ja. Jetzt nimmt mich wirklich Wunder, den Fallschaden, den die haben nachher. Die geht einfach zack, zack, zack. Ich frage mich, ob ich das nicht schon lange würde. Von da oben gehst. Ja. Dann bräuchte ich da mal einen Einstieg. Genau. Genau. Ich probiere es mal. What? Hohe CPU-Auslastung. Nicht schlecht. Also ist fast fertig. Aber irgendetwas dunkt mir falsch. Nein. Meine Güte. Ich habe etwas vergessen zu machen. Das ist dumm. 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 Zuerst mal müssen wir neue Sachen haben. Genau. Dankeschön. So. Sollte lange. Ein bisschen so. Brauchen wir nicht, brauchen wir nicht, brauchen wir nicht. So. Ich habe jetzt da genau das eben nicht. Leider gemacht. Das war jetzt Bullshit gewesen. Wo bist du? Bist du runtergefallen, hä? Ja, du bist runtergefallen. Super. Immerhin das. Die meisten fallen runter. Und ich auch. Und ein Zombie hat, glaube ich, das Gefühl, ich müsste meine Türen kaputt machen. Ich schlafe mal. Also. Ja. Ich brauche ein bisschen mehr Wasserkübel. Wenn die Skelett wirklich runterschiessen. Ich glaube, zum das zu arbeiten, muss ich schnell die Monster ausmachen. Wie sonst. Hoi. Dankeschön. Ja. Gut, wir sehen uns im nächsten Part.